Ascold Falk ist Ihr fachkundiger Baubetrieb in Gören zur Umsetzung Ihrer Straßenbau- sowie Garten- und Landschaftsbauarbeiten. In unserem Unternehmen achten wir nicht nur auf die einwandfreie Ausführung aller Arbeiten, sondern auch die Belange des Naturschutzes haben bei uns einen hohen Stellenwert. Bei der Planung Ihrer Bauvorhaben achten wir darauf, dass Ihre Bedürfnisse auf eine umweltschonende Weise erfüllt werden. Da unsere Baufirma mit örtlichen Zulieferbetrieben langjährige Geschäftsbeziehungen unterhält, können wir uns darauf verlassen, dass wir gleichbleibend hohe Qualität bei unseren Baustoffen erhalten.